Ich werd im Land Franz von Hahn genannt, bin überall als der Kirch bekannt. Ich trag mit Stolz die rote Kron, hoch auf dem Mist. Das ist die Kannibalin! Sie wird unser Kind fressen! Sie haut es bestimmt in die Pfanne. Nur das Ei, das liebe Kind, das liebe Kind, fress ich zwischendurch geschwind. Und das Hähnchen werd ich rupfen, werd ich reißen, werd ich zupfen. Denn die Federn, wie wir wissen, kommen in mein Ruhekissen. Immer wieder auf und nieder, immer wieder auf und nieder, immer wieder auf und nieder, immer wieder auf und nieder. Freundschaft ist ein großer Schatz und hat den kleinsten Herzenblatt. Freundschaft! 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 Wuhu!